Cesari. Hat ein Rad verloren. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Martin Brundle. Ist ausgeschieden. Drüben in Streckenabschnitt 2. Ist jetzt 10. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. Ist jetzt Neunter, direkt vor dir. Du bist jetzt 10. Hängt im fünften Gang fest. Hat ein Rad verloren. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Neunter. Box bereit. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Dein linker Vorderreifen ist in katastrophalem Zustand. Deine Reifen beginnen, Blasen zu werfen. Reifenwärmer runter. Hat die Führung übernommen. Prost. Ist jetzt Zweiter. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. an der Box bereit. McLaren. Steht an der Box bereit. Pirro. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Honda. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Honda. Ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Osella. Steht an der Box bereit. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Reifenwärmer runter. Staying going. Ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Manfred Winkelhock. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Manfred Winkelhock. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Honda. Ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Brabham. Steht an der Box bereit. Minardi. Steht an der Box bereit. bereit. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Staying going. Ist jetzt an der Box. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Fünfter. Drei Runden gibt's noch zu fahren. Dein linker Vorderreifen beginnt Blasen zu werfen. Sergeant Johansson. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Erster. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Steht an der Box bereit. Ist ausgeschieden, drüben in Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Gratuliere, du hast das Rennen gewonnen. Staying jealous. Beendet das Rennen auf dem zweiten Platz.